Moin und herzlich willkommen zu einem neuen Video an diesem wunderschönen Tag. Ja, heute ist Himmelfahrt, heute haben wir natürlich frei. Haben uns gedacht, bei diesem grandiosen Wetter gehen wir mal wieder an unseren kleinen Secret Spot. Ist so ein bisschen so, wir sind jetzt ungefähr 1,5 Stunden unterwegs gewesen zu Fuß. Und wir sind jetzt hier direkt im Wasser, haben hier eine Lagerfeuerstelle und richten uns jetzt erstmal so ein bisschen ein. Ein bisschen Feuer machen, ein bisschen was zu essen machen. Vielleicht gibt es noch Stockbrot, habe ich gehört. Und dann wollen wir mal sehen. Ja, also los geht's. Ja, Jonas hat es ja vorhin schon gesagt, heute gibt es bei uns Stockbrot, das habe ich gestern schon vorbereitet. Und während wir jetzt hier noch unsere Stöcker schnitzen, könnt ihr euch kurz angucken, was ich da alles so reingepackt habe in das Stockbrot. Ich bin jetzt hier bei mir in der Küche und ich werde jetzt gleich mal den Stockbrotteig vorbereiten. Ihr habt ja eben gerade schon gesehen, wie er fertig aussieht, ich weiß es natürlich noch nicht. Und ich zeige euch am besten jetzt mal, was da alles so reinkommt und ja, wie das dann so aussieht, bis er fertig wird. Ja, so sieht das Ganze nun fertig aus, auf dem Stock aufgewickelt und das wollen wir jetzt mal schön hier über dem Feuer mal durchbacken. So sieht das Ganze jetzt aus, wenn es fertig ist. Sieht schon sehr gut aus. Da kommt jetzt gleich noch Käse und Schinken rein. Ja, wir genießen jetzt unser leckeres Stockbrot und trinken noch ein Bierchen, genießen unseren freien Tag und macht das auch einfach mal. Wenn ihr frei habt, das Wetter ist gut, geht raus in die Natur, denn da ist es nun mal am schönsten. Ja, das war's dann erstmal für heute und würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss.